Sehr schönen guten Vormittag, liebe Seherinnen und Seher des YouTube-Kanals von International. Heute ist Samstag, der 14. August Vormittag und wir sprechen wieder mit unserem Afghanistan-Spezialisten Martin Baraki in Marburg. Schönen guten Vormittag, lieber Martin. Guten Morgen, guten Vormittag nach Wien. Ja. Und wir sprechen wieder einmal über die Situation in Afghanistan, wobei wir uns heute konzentrieren wollen auch auf diese zum Teil ja schon sehr merkwürdigen und skurrilen Debatten über Flüchtlinge und über die Sicherheitssituation in Afghanistan. Fangen wir damit an. Also es ist jetzt klar, es gibt wieder mal einen Sieg der Taliban. Fangen wir ganz ein. Was bedeutet aus deiner Sicht, du bist Afghane, du bist zwar schon viele, viele Jahre nicht mehr dort, sondern in Deutschland, aber was bedeutet jetzt dieser neuerliche Sieg der Taliban, diese Niederlage, diese katastrophale Niederlage der USA und der NATO für das Land und für die Menschen in Afghanistan? Man konnte kurz sagen, die Afghanen haben ihre Schuldigkeit getan und der Rest interessiert uns nicht. Die USA haben angeordnet, ihre Armee aus Afghanistan abzuziehen. Das ist eine ungeordnete Abzug gewesen und die haben ein Schlamassel hinterlassen. Und mit diesen Schlamassel müssen die Afghanen jetzt fertig werden. Also von dem Sieg von Taliban dürfen wir zunächst nicht eindeutig reden. Also es ist im Moment in Doha Verhandlungen zwischen der afghanischen Administration, Vertreter der afghanischen Administration und auch Nachbarn Afghanistan, soweit ich weiß, die USA sind auch beteiligt, die versuchen etwa 17 Provinzen den Taliban zu überlassen und den Rest der afghanischen Administration. Und auf Grundlage dieser Vereinbarung, wenn es zustande kommt, soll eine Koalitionsregierung zwischen Taliban und der afghanischen Administration zustande kommen. Wenn dazu käme, was wünschenswert wäre für Afghanen, dann würde eine Eroberung Kabul vermutlich verhindert werden, infolgedessen eventuell viele Menschen ums Leben kommen würde und dass die Stadt wieder zerstört worden wäre. Also das ist im Moment die Bestandaufnahme der Situation. Naja, gut, über die weltpolitische Bedeutung und die Verantwortung wollen wir heute nicht reden. Da ist schon vieles gesagt. Es wäre ja nicht das erste Land in der Welt, vor allem außerhalb Europas, im Orient, das im Wesentlichen durch das amerikanische Militär zerstört wird und dann die Menschen in ihren Failed States alleine gelassen werden. Das haben wir im Irak, das haben wir in Libyen. Also es gibt genügend, das haben wir eigentlich de facto auch in Syrien. Also darüber haben wir ja schon oft gesprochen und das ist leider einfach eine der unglaublichen Situationen, in der sich einfach nach 1945 der Westen unter der Führung der USA und der NATO befindet. Aber zu deinen letzten Hinweis auf die Doha-Gespräche. Gut, diese Doha-Verhandlungen laufen ja schon seit längerer Zeit. Die sind ja nicht erst jetzt seit der letzten Krise. Die haben ja schon während der Trump-Regierung begonnen, wo Trump ja schon irgendwie angekündigt hat, dass er sich oder die USA unter seiner Führung sich zurückziehen wollen. Und hier gibt es ja schon immer wiederum Verhandlungen, zum Teil unter Einbindung der afghanischen Regierung, zum Teil an der afghanischen Regierung vorbei. Bleiben wir bei der afghanischen Regierung. Man kann eigentlich nicht doch aus meiner Sicht von einer afghanischen Regierung sprechen. Es gibt so unterschiedliche auch innerhalb der Machthaber jetzt, wenn man bei der letzten Wahl die Konkurrenz zwischen einzelnen
führenden Afghanen in Erinnerung ruft. Also kann man davon ausgehen, dass es im Wesentlichen einen einheitlichen, auf afghanischer Seite, auf Seite der afghanischen Regierung, eine einheitliche Führung mit einem einigermaßen einheitlichen und konsistenten Programm gibt? Also das Programm von denen ist, sich zu retten. Also je mehr der Druck von Seiten der Taliban zunimmt, desto habe ich den Eindruck, dass die sich ein bisschen annähern, die verschiedenen Fraktionen innerhalb der Kabuler Administration, und die Warlords um denen versuchen jetzt einen Bündnis zu schließen, nennen wir es da so zunächst, um gegen die Taliban sich zu positionieren. Und da nach außen hat man einen Eindruck, dass die irgendwie doch sich zusammen gerafft haben, um eine gemeinsame Position, wenn sie nicht durchzusetzen, aber zumindest formulieren zu können. Und das wird in Doha gemacht. Und nochmal zu Doha kurz zu kommen. Die Verhandlungen in Doha in den letzten Jahren mit den USA hat einen anderen Charakter gehabt als heute. Ich meine mit heute aktuell seit einer Woche etwa. Nach der Offensive der Taliban haben die Nachbarn Afghanistans und auch die USA mit der Vertreter der afghanischen Seite versuchen sie eben einen Krieg in Kabul oder eine bewaffnete Eroberung Kabul zu verhindern. Und mein Eindruck ist, dass die Taliban das auch nicht wollen. Die wissen, wenn die Kabul angreifen würden, dass da zu große Verluste auch von Seiten der Taliban kommen würde. Und die versuchen den Druck zu erhöhen, um die Kabuler Administration zu Geständnisse zu bewegen und zu zwingen. Naja, das wäre möglicherweise jetzt kurzfristig sicherlich fast die beste Lösung, weil sie würde zumindest einmal weiteres Leid und weitere Zerstörungen und und Tote verhindern. Aber generell ist die Einschätzung doch auch in den letzten Jahren gewesen, du hast das jetzt auch schon irgendwie auch angedeutet, also die Führung in Kabul wird landläufig als eine Gang von korrupten Leuten, die in Wirklichkeit ihre eigene Macht, die Macht und auch die Privilegien jener, die einfach halt überlebt haben und die Herrschaft unter sich aufteilen haben. Ist so einer politischen Führung, die wahrscheinlich im einfachen Volk in Afghanistan auch nicht gerade beliebt ist, zuzutrauen, dass die zumindest auch einen Teil des Landes verwalten können? Ja, also das sind Marionetten des Westens und vor allem der Vereinigten Staaten. Viele Führungspersönlichkeiten haben US-amerikanische Pässe. Ja. Die sind irgendwann in Afghanistan geboren, die waren die ganzen Jahre im Ausland, in den USA oder in Europa, und dann hat man die nach Afghanistan gebracht. Ich nenne die Ameriko- und Euro-Afghanen. Da diese Leute, diejenigen sind, die noch als Rest übrig geblieben sind, um die Interessen der USA auch in einer künftigen Administration zu vertreten, es haben die USA Interesse, diese Leute irgendwie an der Macht zu beteiligen. Darum geht es eigentlich. Bei der afghanischen Bevölkerung sind die gar nicht beliebt. Es gibt Teile der afghanischen Bevölkerung, sagen die, wenn die Taliban käme, dann wäre immerhin eine Stabilität im Lande. Da wurde die Raubüberfälle, Korruption wieder abgeschafft werden und dies und das und so weiter. Ich habe gestern telefoniert nach Kabul und mir ist gesagt worden, dass von meinen Angehörigen, Freundinnen von denen, die in Kunduz leben, die sagten, wir Frauen bewegen uns genauso wie vor, die Taliban tun es gar nichts. Also damit will ich sagen, dass die Taliban von heute nicht die Taliban von 2001 sind. Die haben auch gelernt, wie man Politik macht. Wir haben gesehen, dass sie die USA am Verhandlungstisch über den Tisch gezogen haben, in Doha über den Tisch gezogen haben. Und die wissen, die wollen auch in Afghanistan weiter regieren. Und wenn die regieren wollen, dann müssen die eben mit der Bevölkerung angemessen umgehen und in bestimmten Rahmen die Interessen der Bevölkerung berücksichtigen. Vor allem die Entwicklungen, die in den letzten Jahren stattgefunden hat. Afghanistan ist ein sehr junges Volk. Viele junge Leute wollen anderes leben, und das müssen die Taliban berücksichtigen. Und ich glaube, wie ich gestern aus Afghanistan erfahren habe, dass sie dann auch tun.
Das ist aber interessant, weil, Entschuldigung, das ist eigentlich im Widerspruch zu 99% der Meldungen, die wir in den westlichen Medien haben. In den westlichen Medien wird also berichtet, ja, die Frauen sind sofort wiederum nach Hause geschickt worden, sie mussten wiederum sich einfach verhüllen und es ist einfach halt anzunehmen, dass die Taliban wieder eine Herrschaft ausüben werden wie vor 20 Jahren. Also sind deine Informationen andere? Das ist richtig. Also die Sachen, was wir in den westlichen Medien lesen, das würde ich nicht zustimmen. Also es ist mit Sicherheit so, es gibt auch Amerika und Euro-Afghaninnen, die in bestimmten Positionen sind. Die werden natürlich nicht so leben können wie im Sausen und Brausen wie vorher, wenn die Taliban an der Macht beteiligt werden, geschweige denn, wenn die allein herrschen. Das ist klar. Und ich gehe davon aus, dass diese Leute schon ihre Gelder auf den westlichen Banken transferiert haben, dass die auch vielleicht gar nicht in Afghanistan bleiben wollen. Die gehen wieder nach USA oder nach Europa, wo die auch hergekommen sind. Bleiben aber die afghanische Bevölkerung, auch die afghanischen junge Frauen, die in Afghanistan jetzt vielleicht als Journalistinnen arbeiten oder in der Verwaltung oder als Lehrerinnen. Jetzt ist die Frage, wie gehen die Taliban mit denen um? Wenn die Taliban regieren wollen, dann brauchen sie staatliche Strukturen. Die brauchen Schule, die brauchen Gesundheitsvorsorge, die brauchen auch Medien. Und da sind Leute, die Fachkräfte sind, die auch brauchen können. Es gibt eine Veröffentlichung seitens der Taliban und letzte Woche war auch eine Delegation der Deutschen in Doha mit den Taliban, haben die gesprochen. Die Taliban sagen, diejenigen Kräfte, die mit den westlichen Ländern und auch mit den Deutschen zusammengearbeitet haben, sollen bleiben in Afghanistan. Wir tun denen nichts an, die sollen nur bereuen, dass sie das gemacht haben. Die brauchen wir, diese Fachkräfte, die brauchen wir, die sollen dieses Land wieder aufbauen. Das sind die Position der Taliban, was ich mitbekommen habe. Gut, dann bleiben wir gleich einmal bei der Bevölkerung in Afghanistan. Also Afghanistan hat etwa 40 Millionen Einwohner nach den Statistiken und nach den Zählungen. Davon sind fast 10% inzwischen intern vertrieben. Also die Zahlenschätzungen sind 3 Millionen mindestens sind intern im Land vertrieben aufgrund der Kriegshandlungen und mindestens noch einmal so viel sind im Ausland als Flüchtlinge. Der Großteil in den Nachbarstaaten, also Pakistan, Iran und so weiter und ein wirklich kleiner Teil im Westen, in Europa. Was kann man jetzt, bleiben wir einmal bei den Leuten, die im Land vertrieben worden sind. Hast du Informationen oder Ideen, wie jetzt, sagen wir, es wird also zumindest kurzfristig eine geteilte Herrschaft geben in Afghanistan. Also es wird die Region geben, wo die Taliban mehr oder minder das Sagen haben werden und es werden die restlichen, wo halt die Marionettenregierung und ihre westlichen Befehlshaber weiterhin das Sagen haben. Wie wird zunächst einmal mit den intern Vertriebenen umgegangen? Ist zu erwarten, dass es ein internes Repatriierungsprogramm gibt? Ist zu erwarten, dass die Leute unterstützt werden, dass sie sich wieder dort ansiedeln können, wo sie herkommen? Oder werden die sich selbst überlassen? Also es ist so, ich habe gestern auch darüber ein Telefongespräch gehabt, dass viele Leute aus dem Norden, aus Kunduz oder anderen Provinzen geflüchtet sind, nach Kabul gekommen sind. Und mir wurde gesagt, dass die Leute auf der Straße schlafen, auf dem Park schlafen. In der Nacht ist kalt und in der Kälte, also die werden bis jetzt von niemandem unterstützt. Aber es gibt Innenflüchtlinge, Binnenflüchtlinge, die mehrere Millionen sind, wie du auch gesagt hast, die werden zum Teil von den Vereinten Nationen unterstützt. Für eine künftige Binnenflüchtlinge gibt es keine konkrete Programme von Seiten der Kabuler Administration, aber da wird möglicherweise auch ohne internationale Hilfe, konkret ohne UNO-Hilfe gar nicht möglich sein, diesen Menschen zu helfen. Aber ich gehe davon aus, wenn zu einer Koalitionsregierung kommen würde,
dann werden die Leute zurück zu ihren Dörfern gehen. Also diejenigen, die Dollar haben oder Euro haben, die fliehen. Die sind jetzt mehrere Tausend schon in der Türkei, sind geflüchtet, die haben aber Geld, können den Schlepper bezahlen, können die Reise bezahlen, die können sich versorgen. Aber das einfache Volk, die einfachen Menschen, die haben das Mittel gar nicht. Die haben mit Ach und Krach bis Kabul geschafft. Und die müssen zurück zu ihren Ortschaften, zu ihren Dörfern, zu den Häusern, wo die überhaupt die Möglichkeit haben zu leben und zu überleben. Die müssen dann natürlich auch geholfen werden. Mhm. Ja, und was ist mit den anderen etwa 3 Millionen, die jetzt in der Welt zerstreut sind? Also der Großteil davon, haben wir bereits festgestellt, ist ohne dies in der unmittelbaren Region der Nachbarländer. Ein kleiner Teil davon ist in Europa. Darüber möchte ich dann noch später noch einmal dezidiert sprechen, weil hier ja auch einiges wirklich nicht unkommentiert im Raum stehen lassen kann. Aber wird es oder ist zu erwarten, dass die Leute, sagen wir aus der Türkei, die Leute aus dem Iran, die Leute in Pakistan sind, dann relativ bald wieder zurückkehren werden, oder ist davon auszugehen, dass ein gewisser Teil der Flüchtlinge einfach im Ausland bleiben, weil sie sich nicht mehr zu Hause zurechtfinden können? Also das ist von der Lage Afghanistans abhängig. Wie der Krieg zu Ende sein und die Lage sich normalisieren, in Anführungsstrichen. Ich gehe davon aus, dass Teile der Flüchtlinge, zumindest aus den Nachbarländern der Iran und Pakistan, zurück nach Afghanistan kommen werden. Auch die Länder haben auch Interesse, dass Afghanistan stabil wird oder sich stabilisiert, damit die Flüchtlinge auch loswerden, weil die Flüchtlinge dafür die auch eine große Belastung ist. Das ist die eine Seite. Und die Flüchtlinge, die im europäischen Ausland sind, gehe ich davon aus, dass die da bleiben werden, weil die sich zum Teil, wenn nicht integriert, aber doch etabliert haben, und die werden möglicherweise weniger zurück nach Afghanistan gehen wollen, als die Flüchtlinge in den Nachbarländern. Mhm. Naja, da hast du jetzt ein Stichwort gegeben, das mir auch besonders am Herzen liegt, nochmals besonders als Österreicher, weil hier Österreich selbst innerhalb der EU ja eine ganz merkwürdige, exponierte Rolle gespielt hat im Umgang mit den afghanischen Flüchtlingen. Du kennst die Sache, dass sehr viele der Afghanen, die in Europa um Asyl angesucht haben, abgelehnt worden sind. Deutlich mehr als zum Beispiel die Syrer. Die syrischen Flüchtlinge in Europa haben eigentlich zu 80-90% zumindest die Sicherheit, dass sie zumindest ein humanitäres Bleiberecht erhalten. Bei den Afghanen ist das deutlich weniger, und es sind daher in allen europäischen Ländern Hunderte Afghanen, die im Wesentlichen bedroht werden, zurückgeschickt zu werden. Und da hat es ja in den letzten Tagen und Wochen innerhalb der EU ja auch Debatten gegeben um die Frage, ob man einfach Kabul, weil die Leute würden nach Kabul zurückgeschickt werden, als sicheres Land bezeichnen kann, um Flüchtlinge zurückzuschicken, weil nach den flüchtlingsrechtlichen Gegebenheiten darf man nur Leute zurückschicken in Länder, wo die persönliche Sicherheit gewährleistet ist. Und da hat es also ja vor über einer Woche auch einen Brief gegeben von einigen europäischen Staaten, die im Wesentlichen die Forderung gestellt haben, dass man auf jeden Fall Flüchtlinge weiterhin abschieben kann nach Afghanistan. Inzwischen hat sich das geändert. Es ist im Wesentlichen, ich sage das jetzt als Österreicher, mit einem unglaublichen Zynismus, hat der österreichische Innenminister eigentlich als der Letztverbleibende fast gesagt, nein, wir bleiben dabei. Solange quasi der Flughafen von Kabul unter der Kontrolle der afghanischen Regierung ist, werden wir zurückschieben. Das interessiert uns alles nicht. Das ist der typische Zynismus von arroganten,
nicht informierten westlichen Fanatikern. Leider sind wir in Österreich mit einer solchen Regierung konfrontiert. Ja, was sagst du zu dieser Einstellung? Und ja, bleiben wir das. Ich habe dann noch eine zweite Frage, nämlich mit den Leuten, die als ehemalige Mitarbeiter der westlichen Staaten dann ohne dies ins Ausland geholt werden. Aber bleiben wir einmal da bei der ganzen Haltung des Westens, Europas, den bereits hier befindlichen Flüchtlingen gegenüber. Vielleicht vor einem Jahr hätte ich gesagt, ja, es gibt bestimmte Gebiete Afghanistans, die für afghanische Verhältnisse relativ so sicher sind, dass die Menschen da leben können. Ob die eine Arbeit finden oder nicht, das ist eine andere Frage. Aber im Moment, die Taliban stehen 65 Kilometer vor Toren von Kabuls. Und es ist noch nicht klar, ob wirklich auch ein Kampf um Kabul geben wird, und dann kann man selbst von Kabul nicht von einer sicheren Stadt sprechen. Und du hast davon gesprochen, dass die Kabuler Flughafen von der afghanischen Sicherheitskräfte abgesichert werden. Das muss man auch relativieren. Die Türken sichern den Kabuler Flughafen. Die Afghanen sind gar nicht in der Lage, ihre eigenen Flughafen abzusichern. Und es haben die USA und die Briten Militäreinheiten dahin geschickt, und auch unter anderem Kabuler Flughafen abzusichern und ihre diplomatische Vertretungen, dass sie für alle Fälle, falls sie fliehen mussten, eben von da abfliehen können. Also eine Sicherheit in Afghanistan gibt es heute nirgendwo. Das ist kann man sagen, ein Bürgerkrieg im Gange. Und wie gesagt, Taliban stehen vor Toren Kabuls. Und daher ist jemanden nach Afghanistan zu schieben, das ist eigentlich inhuman. Das ist die eine Seite. Und zweitens, wir müssen, was die Abschiebungen betrifft, ein bisschen differenzieren. Die österreichische Verhältnisse kennst du am besten. Ich kenne mich mit deutschen Verhältnissen aus. Ich habe Dokumente, dass 30.000 Afghanen ausreisepflichtig sind. Das heißt, die mussten eigentlich das Land verlassen, aber die werden nicht abgeschoben. Also die werden trotzdem geduldet, obwohl die eigentlich nach den Gerichtsbeschlüssen ausreisepflichtig wären. Wer abgeschoben wird, das sind Leute, die Straftaten begangen haben. Also die Leute, die aus Deutschland, aus der Bundesrepublik Deutschland nach Afghanistan abgeschoben werden, werden in der Regel direkt aus den Gefängnissen rausgeholt und dann abgeschoben. Und die ganze Diskussion geht hier um diese Abschiebung und Nicht-Abschiebung in Deutschland darum, ohne zu differenzieren, wer eigentlich abgeschoben wird. Und selbst da haben die bundesdeutschen Behörden gesagt, auch die schieben wir im Moment nicht ab. So, das ist die Sachlage. Ja, das ist an sich erfreulich, weil das ist war bis vor wenigen Tagen eben auch anders, aber offensichtlich haben sich im Unterschied zu Österreich die meisten anderen europäischen Länder, die ursprünglich auch gesagt haben, wir schieben weiterhin ab, solche Leute davon distanziert. Das ist ein Hinweis generell auf eine Einstellung in manchen westlichen Staaten, aber auch in den USA, wie man in Wirklichkeit mit den Problemen, die man ja wesentlich verursacht hat, bei sich umgeht. Also die Geschichte mit der Situation in Kabul erinnert mich an diese berühmte Story des letzten Helikopters in Saigon, ne? Wo und auch jetzt wiederum die Beschlüsse, dass plötzlich, obwohl sie sich schon abgezogen haben, plötzlich wiederum 3.000 bis 4.000 Spezialeinheiten der Amerikaner und der Briten wieder kommt. Ja, warum kommen die? Die kommen nicht, um irgendwelche Afghanen zu retten oder um irgendwelche Situationen dort für die Afghanen zu verbessern, sondern um ihre eigenen Leute und ihre Kollaborateure rauszuholen. Das erinnert wirklich an diesen berühmten letzten Hubschrauber am Dach der amerikanischen Botschaft in Saigon am Ende des Vietnamkrieges. Und das bringt mich zu der Frage, es
gibt ja offensichtlich schon Programme und es wurde ja auch publiziert, dass also die westlichen Mächte, also jene, die halt militärisch in Afghanistan tätig waren, im Wesentlichen manchen ihrer Freunde, ihrer Angestellten, ihrer, wenn man etwas bösartig sein will, halt ihrer Kollaborateure anbieten, sie zu sich zu nehmen. Was ist davon zu halten? Also die Leute sagen selber, ich habe auch einen Artikel darüber geschrieben und selber einen von diesen Menschen zitiert, wir waren Ohren und Augen der Deutschen. Mhm. Und nicht nur wir, sondern auch unseren Familien. Mhm. Das heißt, die haben natürlich in bestimmten Rahmen für die Deutschen auf Spionageebene gearbeitet, für die gearbeitet. Und die sind natürlich nicht beliebt in Afghanistan. Die Afghanen sehen die, vor allem natürlich die Taliban, sowieso als Kollaboratore. Nichtsdestotrotz habe ich vorhin gesagt, dass die Taliban sagen, wir lassen die in Ruhe, wenn sie bereuen, was die gemacht haben, und die sollen hier bleiben. Mhm. Also ich finde, wenn die Taliban sich daran halten würden, dann wäre auch angemessen, die da zu lassen, weil die Leute gebraucht werden. Die sind Fachkräfte. Afghanistan braucht diese Leute. Das ist ein Menschenraub, Fachkräfte aus diesen Ländern abzuwerben, unter welchem Namen auch immer. Die USA haben schon längst viele ihre ehemalige, nennen wir es, Kollaboratoren mitgenommen. Die erstrangige, die Spitzenkräfte haben die schon mitgenommen. Was da übrig geblieben ist, waren vermutlich Putzkräfte, die Leute, die in der Küche gearbeitet haben oder als Chauffeur irgendwas gemacht haben, die sind noch als Rest übrig geblieben. Bei den Deutschen ist es genauso. Die Deutschen haben auch die Spitzenkräfte schon längst hierher geholt. Was da übrig geblieben ist, ist auch so zweitklassige Kräfte, die noch da sind, und die haben es inzwischen alle Visa bekommen, aber die bundesdeutsche Seite sagte, ja, die Reise müssen sie selber organisieren und auch selber bezahlen. Aber es gibt inzwischen von bundesdeutschen Militärs Aktivisten, und auch der Außenminister hat gesagt, wir werden einen Charterflug organisieren, um diese Leute mit ihren Familien und Angehörigen alle hierher zu holen. Mhm. Ja, was natürlich nicht bedeutet, dass die dann in Deutschland oder wo immer sie hinkommen, auf Händen getragen werden. Naja, die haben natürlich zunächst ein Aufenthalt, ein Visa. Vermutlich bekommen die auch wegen ihrer Zusammenarbeit und was die geleistet haben für uns Deutschen, sagen die Deutschen, auch die deutschen Militärs. Ohne die hätten wir nicht so gut arbeiten können, wie wir getan haben, dass die Staatsbürgerschaft bekommen und dann, je nachdem, welche Qualifikation die haben, ob die arbeiten können oder nicht, das wird man dann sehen, was aus denen wird. Ja, ja. Aber man kann die perspektivisch vielleicht brauchen. Ja, die Kolonialmächte haben immer ihre Leute hergeholt, ausgebildet und dann im Fall eines Falles wieder da eingesetzt, wenn dann ein erneutes Regime nötig wurde. Das kennen wir ja von der Geschichte. Ja, naja, gut. Vielleicht doch am Schluss noch mal eine Frage. Du hast also erwähnt jetzt auch die verstärkte Rolle der Türken. Die Türken sind zwar NATO-Staat, aber sie sind in vielen Belangen nicht unbedingt immer und überall einer Meinung mit den USA und mit den europäischen NATO-Mächten. Die Russen sind wieder stärker präsent, der Iran hat natürlich Interessen. Ist irgendwie, es gibt auch schon in anderen Nachbarstaaten, habe ich gehört, in Usbekistan und so weiter, gibt es auch schon so Friedenskonferenzen. Ist irgendwie eine Option, dass in erster Linie von regionalen Mächten, von Nachbarstaaten etwas zu erwarten ist, was in Richtung einfach Hilfe zu einer halbwegs akzeptablen Lösung der Zukunft in Afghanistan zu erwarten ist, oder sind die ihrerseits so zerstritten und haben unterschiedliche Interessen, dass da nichts zu erwarten ist? Die haben natürlich unterschiedliche Interessen an Afghanistan, aber die haben eine gemeinsame Interesse. Und das hieß, dass diese Nachbarn Afghanistans, unmittelbare oder ein bisschen erweiterte Nachbarn,
Stabilität in Afghanistan wollen. Für viele dieser Länder ist sehr wichtig, dass die USA abgezogen sind. Vor allem Iran ist darüber sehr froh, weil die ja mit den USA einiges zu erzählen hatten oder die USA mit denen, dass die jetzt weg sind. Und jetzt hat Iran daran Interesse, dass Afghanistan ein stabiles Land wird. Die Russen haben Interesse an Stabilität, die Chinesen haben Interesse an Stabilität, weil die ihre neue Seidenstraße über Afghanistan durchziehen wollen. Und maßgeblich ist aber die Rolle Pakistan. Ob diese Länder, die ich genannt habe, mit Pakistan zu einem Einvernehmen kommen, dass sie ihren Einfluss, die über die Taliban haben, die Zentrale von Taliban, die Führung von Taliban sitzen ja in Quetta, in Belutschistan, in Pakistan, ja. Das heißt Shura von Quetta. Und die talibanische Delegation, die nach Doha gereist sind, haben sich mit dem pakistanischen Außenminister getroffen. Nachher haben die sich mit ihm getroffen und berichtet. Also die Rolle Pakistan ist, was Taliban betrifft, maßgebend. Und ob es das gelingt, unsere Nachbarn Iran, vor allem Russische Föderation und China hat enge Verbindung zu Pakistan, dass die ihre Einfluss Geltung machen und die Taliban dazu bewegen, dass zu einer, sagen wir zum Schluss zumindest, zu einer nicht konfliktreiche Lösung des Afghanistan-Problems kommen würde. Die Russen haben mehrfach zu Konferenzen eingeladen, die Taliban waren in Russland, eine Taliban-Delegation war kurz in China, die waren auch in Iran, und es gibt rege diplomatische Aktivitäten von Seiten unserer Nachbarn, auch mit den Taliban. Und Taliban fühlen sich ernst genommen, nicht mehr als Terroristen wie in der Vergangenheit die USA sie deklariert haben, sondern die werden ernst genommen, fühlen sich auch ernst genommen von unseren Nachbarn. Und ich habe die Hoffnung, dass möglicherweise zu einer Lösung kommen könnte. Das wäre etwas, was man eigentlich nur hoffen kann, dass es eine Zukunft gibt, wo im Wesentlichen halt die Nachbarn, die Brüder, um das jetzt etwas übertrieben zu sagen, also die Leute, die im Wesentlichen in der Region leben, einfach sich mehr um die Situation in Afghanistan kümmern und weniger jene, die so zigtausende Kilometer weit davon entfernt sind und völlig andere Interessen haben als ein Land, das Grenzen mit Afghanistan teilt, zum Teil Leute aus ihrem Volk in Afghanistan, auf afghanistanischem Territorium leben. Das wäre natürlich ein anderer Zugang für eine regionale Lösung. In dem Sinn darf ich auch schon ankündigen, wir werden in unserer übernächsten Ausgabe einen Bericht haben über einen solchen Versuch aus Usbekistan. In Usbekistan wird es demnächst von der usbekischen Regierung, soweit ich mich erinnern kann, eine regionale und internationale Konferenz geben. Also als Versuch, einfach regionale Sicherheitsinteressen zu definieren und zu durchzusetzen. Das wäre an sich ein durchaus erfreulicher Gegenzug zu dem, dass eben Imperialisten und ehemalige Kolonialstaaten im Wesentlichen halt ihre ehemaligen Einflusssphären so weiter behandeln wie bisher, und das war ja bisher nicht besonders gut. Naja, lieber Martin, in diesem Sinne herzlichen Dank wiederum für das heutige Gespräch. Es bleibt uns im Moment nichts anderes übrig, als zu hoffen, dass zumindest in der ganzen dramatischen Situation nicht die schlechtesten Möglichkeiten Realität werden, sondern dass es doch irgendwo am Ende noch einen letzten Funken an Rationalität, an Vernunft und an Kompromissbereitschaft geben kann, dass die Leute nicht weiter einfach in der endlosen Spirale der Gewalt und der Gegengewalt gefangen sind. In diesem Sinne, wir bleiben am Ball, um so zu sagen. Herzlichen Dank, und Martin, wir werden sicher weiter das Gespräch führen. Vor allem würde es mich und auch sicher unsere Seherinnen und Hörerinnen interessieren, wie die konkrete Situation dann vor Ort sich weiterentwickelt. Ja. In dem Sinn, hast du noch etwas?
Ja, nur eine Zeile, um an deine letzte Formulierung anzuknüpfen. Wenn die fremden Mächte uns in Ruhe lassen würden, uns Afghanen und auch regional, ich glaube, wir sind in der Lage, unsere Probleme selber zu lösen. Ja, das ist etwas, was man sich immer wiederum denkt. Leider die Realpolitik belehrt uns immer wiederum etwas anderes, nämlich dass dann immer irgendwo in Washington, in London, in Paris oder sonst wo Leute sitzen, die meinen, eigentlich sind sie anders und besser als jene, die da weit weg irgendwo leben, und daher muss man sie zu ihrem Glück zwingen. Das ist in der Geschichte nie gut gegangen, aber hat trotzdem nicht dazu geführt, dass man die Lehren daraus zieht. Hoffen wir, dass wir hier einen historischen Ausreißer miterleben, dass man die Afghanen und ihre unmittelbaren Nachbarn einmal eine Zeit lang nicht weiter bemuttert oder an der Hand führt und sie einfach ihnen die Chance gibt, ihr eigenes Schicksal in die Hand zu nehmen. In dem Sinn hoffen wir, lieber Martin, nochmals herzlichen Dank und wir bleiben im Gespräch. Vielen Dank, lieber Fritz, bleib gesund und bis demnächst. Alles Gute, Servus. Ciao.